Überall in der Welt erklingt in diesen Tagen dieses Weihnachtslied, doch wohl nirgendwo mit so viel Inbrunst wie im österreichischen Oberndorf. Denn hier im Salzburger Land wurde das Lied am Heiligen Abend 1818 das erste Mal gesungen. Der Dorfpfarrer Josef Mohr hatte den Text schon 2 Jahre zuvor geschrieben, schließlich komponierte sein Freund Franz Xaver Gruber die Melodie und es kam zur Aufführung in der Christmette. Die Oberndorfer singen das Lied noch immer mit Stolz. Stille Nacht, heilige Nacht. Pfarrer Mohr wollte mit dem Text Trost spenden. Große Teile Europas lagen nach den napoleonischen Kriegen am Boden. Die Menschen waren sehr arm, sie hatten ihre Arbeit verloren und mussten ums Überleben kämpfen. Das Lied sagt, dass Menschen gut zueinander sein sollen, dass sie vergeben und zusammenleben sollen und dass sie versuchen sollen, sich gegenseitig zu verstehen. Auf verschlungenen Wegen trat das Lied seinen Siegeszug um den Globus an. Es ist in mehr als 300 Sprachen und Dialekte übersetzt worden, so unterschiedliche Musiker wie Bing Crosby, Miley Cyrus oder auch ein paar Heavy-Metal-Bands haben es interpretiert. Und ein paar schwedische Ziegen.